Jeder geht jetzt live, jeder macht jetzt Streams, jeder Huso macht jetzt Twitch Ich bin seit Jahren schon dabei und keiner ist wie ich, alle Hater suckt mein Dick Bin im Game wie Kevin, du Grand, ey Da gehen wir rein Mama war der Mann im Haus Deine Mutter ist mehr er, als dein Vater gerne wär Äh, Chatar hab ich natürlich Bock drauf, Digga, Chatar bin ich Fan Von Songs wie, ist da Und von Songs wie Original Während Chatar mit Schleppern Croissants frisst Ähm, er gibt kein Hand, ist auch cool Es gibt schon coole Dinge, so, ähm, von ihm, ne Aber seit er irgendwie, oder er hatte mal diese Phase, wo er meinte irgendwie, es muss alles auf TikTok und so ein Scheiß Und das hab ich gar nicht gefühlt, also wirklich so gar nicht so, ne Also wirklich gar nicht, gar nicht, gar nicht Und jetzt gehen wir mal rein, was das hier ist Rheingold Soundtrack Sie sagten, du kannst alles schaffen Doch was ich gelernt habe Auf dem Weg nach oben gibt's keine Abkürzung Oder doch, nur wenn du diese gehst, zahlst du einen ganz großen Preis Oh, danke, dass er wieder auf so einen Beat kommt, Alter, vielen lieben Dank, Alter, danke Danke Zahlst du einen ganz großen Preis Danke Alles oder nix 2012 2012, also ist er, redet jetzt über 2012, oder ist das ein alter Song? Der J-Fahrer In das ganze Land Mama war der Mann im Haus Vater war nicht da, Straße war wie mein Vorbild Ey, geil, ich sag euch ganz ehrlich, ich fühl es und ich sag euch auch warum Weil es alt klingt Also es klingt, es klingt nicht New-School-mäßig abgemischt, diese Hook Die klingt, die erinnert mich so ein bisschen an so eine J-Love-Hook von früher Oder Ramsey Aliani bei German Dream oder so Das gibt mir Old-School-Vibes, die Hook Die ist auch von den Tönen nicht ganz sauber, so ist hier und da vielleicht ein bisschen neben dem Ton oder so Aber ich fühl es Ich konnte nicht widerstehen, ich abnotiere deine Beine und du kannst nie widerstehen Ey, ich freu mich jetzt schon auf den Flow von Jata auf diesem Beat, ich glaub der wird geil Sag was weißt du über aufwachsen in Kriesgebieten Alle zittern, wenn die Kampfjets wieder fliegen Alle zittern, wenn die Kampfjets wieder fliegen Sag was weißt du über aufwachsen in Kriesgebieten Alle zittern, wenn die Kampfjets wieder fliegen Alle zittern, wenn die Kampfjets wieder fliegen Onkel Manson und Cemil ist nur Staub geblieben Auch wenn du Straße bist, sind wir von Grund auf verschieden Pariser Flüchtlingsheim, unsere Odysse Das ist, er flowt so, als wäre das so ein typischer Isda oder Original-Track von ihm Aber es ist eine tiefgründige Lyric, Digga Ich find's geil, ich find's direkt geil Sowas kann ich mir so gut geben, Digga Auch wenn du Straße bist, sind wir von Grund auf verschieden Pariser Flüchtlingsheim, unsere Odyssee Vater sagt, vergiss sie, du kommst daher, wo die Sonne lebt Daher kochte uns ein Topf mit zwei Jobs Drum nehm ich trotz Freundschaft, dein Otto Weishops Sie kochte uns ein Topf trotz zwei Jobs, Digga Ich nehm dein Ott und Weishops Ich liebe auch diese Formulierung, diese Betonung Ich bin da wirklich ganz ganz großer Fan davon Ich kann's eigentlich nicht oft genug sagen Das ist wirklich diese alles oder nix Ratar, SSIO, Schwester ever, Betonung Ich feier das mies Vater war nicht da, Straße war wie mein Vorbild Vater war nicht da, Straße war wie mein Vorbild Also, richtig gute Nummer Richtig, richtig gute Nummer Part nice, nice gefloat, nice gerappt Schöne Reime, tiefgründige Message Hook auf Oldschool Basis angelehnt Ich krieg da ein bisschen 1998 So, Cisco vielleicht, so ein bisschen Das ist, wisst ihr was das für mich ist? Ich stimme jedem zu, der sagt, es ist hier und da vielleicht nicht ganz sauber gesungen oder so Oder sauber aufgenommen und alles so Aber das ist irgendwie noch Fleisch, Digga Das ist noch, das hat noch ne Seele, diese Nummer hier Aus der Dealerei wurde schnell ein Startup Organisiert, Champs hat ihn mein neuer Partner Organisiert Machen Fluss auf dem Bolzplatz Problem Snoop Auf dem ersten Geldschein für Mama Schimmern Blut Sechs Mann auf mich Ich sah Nike Erso denn von unten Hab mir geschworen, fick jeden einzelnen von euch unten Ja, ich kann ja die ganze Zeit nur noch was zu der Betonung sagen so Aber das ist wieder halt so ne Stelle, die ich sehr mag Nike Erso denn von unten Ich sah Nike Erso denn von unten Hab mir geschworen, fick jeden einzelnen von euch unten Normal weiß man hier, wie man in nem Bunker bricht Überleben heuer, keine Zeit für Unterricht Ist es Hass, wenn ich aus Liebe für Brüder schieße Fass, lies ich für deine Liebe die Brüder liegen Ich war verliebt Aber du sagtest, das passt doch nie Baby, ungleiche Töne werden die schönsten Harmonie Mama, bei der Bals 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 Meine Gegner, mit diesem Preis macht jeder doof, locker 5 Minus, doch in meinem Fall großes Minus, Gottes Erziehung, 6-stellig Schulden bei der Mafia in Rotterdam. Ich mach mich gerade oder ich werd mit meinem Kopf bezahlen, Gott sei Dank, ich hab überlebt, doch der Preis ist hoch. Also ich finde es schon interessant, wie sich der Beat gerade verändert, aber der Beat verändert sich gerade im Hintergrund, sodass die Trumps da rauskommen, da kommen diese majestätischen Töne rein. Das klingt für mich so ein bisschen wie so eine Disney-Vorschau von Pocahontas oder so. Also der find ich jetzt nicht so passend, also es ist ganz cool, da so im dritten Part halt mal die Trumps rauszunehmen, da so neue Elemente reinzubringen, um einfach den Song noch mit was zu füllen. Aber der find ich jetzt ist nicht so ganz mein Film gerade. Ich mach mich gerade oder ich werd mit meinem Kopf bezahlen, Gott sei Dank, ich hab überlebt, doch der Preis ist hoch, weil Schweigen Gold ist, aber das weißt du schon. Während wir auf Flucht den Kuh feiern und Jotis auf J-Bangen führt, SEK Mama ab, was wohl der Payback ist, Bagdad Flashbacks, Flucht endet, wo alles begann, nur dieses Mal, wenn ich rauskomme. Dann bin ich wohl ein anderer Mann. Boah, Samola. Das muss man nicht schicken. Boah, das ist eine Baseline, Digga. Richtig nice Baseline, Digga. Mir geht einer ab. Mega nice der Beat, Digga. Also wirklich, ich muss filmen, Digga. Ich würd raus so ne Game-Nummer sein, Mann. Ich hasse das immer, wenn ich so lange Beats habe. Also eigentlich liebe ich das aber nicht im Stream, weil dann im Stream hab ich immer das Gefühl, ich muss jetzt Freestylen. Und dann mach ich mir zu viel Kopf und dann lass ich's. Mega nice, Herr Biet, Digga. Frisch könnt Produce nur bei Duck und Ray sein, ein bisschen. Nice, Alter. Das war ein schöner Anfang für den Stream. Das war wie mein Spiegelbild. Schön. Schön.